Hat der für mich nochmal einen Wunsch? Den Starter Step. Bei uns heißt der Straight Cat Strut und das Straight Cat beginnt mit rechter Hacke schräg vorne aufsetzen, zurück, da kannst du auch mit links, zurück, nochmal rechts, zurück und nochmal links. Mal zusammen von Anfang 7, 8, rechts, links, rechts, links. Jetzt die rechte Hacke zweimal vorne, die rechte Fußspitze zweimal hinten und dann Hacke, Spitze, Hacke, Spitze. Nochmal das letzte, zweimal vorne, zweimal hinten, 7, 8, Hacke, Hacke, Spitze, Spitze, Hacke, Spitze, Hacke, Spitze. Von Anfang 7, 8, rechts, links, rechts, rechts, links, Hacke, Hacke, Spitze, Spitze, Hacke, Spitze, Hacke, Spitze. Jetzt kommen 4 Heel-Struck nach vorne. Heel-Struck, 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 Heel-Struck. Okay, das werde ich schon mal kanten. Heel-Struck, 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 Heel-Struck. Das weiß ich leider nicht. Mein Handy. Ich lasse drin, kommt da was zum Lachen. Ich mache das mal gerade auf Flugmodus und dann bin ich wieder da. Tja. Lustig. Okay, wir machen nochmal von Anfang 7, 8, rechts, links, rechts, rechts, links, Hacke, Hacke, Spitze, Spitze, Hacke, Spitze, Hacke, Spitze, Hacke, Spitze. Heel-Struck, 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 Heel-Struck. Jetzt kommen 2 Jazz-Boxen oder Jazz-Boxes. Jetzt ist es tatsächlich so, dass hier bei dem Starter-Step sich bei der ersten Jazz-Box geträgt wird und bei der zweiten nicht. Das heißt, wir machen kreuzen, hinten, drehen, ran, kreuzen, hinten, Seite, ran. Das Gewicht ist jetzt auf dem linken Fuß und wir können von vorne anfangen. Es gibt Versionen, da tanzt man die Drehung in der zweiten Jazz-Box. Ich habe mich immer angepasst. Je nachdem, wo ich war, habe ich geguckt, okay, wie machen wir das? Ich habe das dann da mit der Mehrheit gemacht, aber ich denke, das ist ja auch kein Problem. Wir machen nochmal ab in Heel-Strucks. Also hier mal Heel-Struck, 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 Heel-Struck. Kreuzen, hinten, drehen, ran, kreuzen, hinten, Seite, ran. Okay, wir machen mal von Anfang. 7, 8, rechts, links, rechts, links. Hacke, Hacke, Spitze, Spitze, Hacke, Spitze, Hacke, Spitze, Hacke, Spitze. Heel-Struck, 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 Heel-Struck. Jazz-Box-Tödel-Town und Jazz-Box-Town. Okay, wir probieren die zweite Wand. 7, 8, rechts, links, rechts, links, Hacke, Hacke, Spitze, Spitze, Hacke, Spitze, Hacke, Spitze, Hacke, Spitze. Heel-Struck, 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 Heel-Struck. Kreuzen, drehen, kreuzen, hinten. Und die nächste Wand, rechts, links, rechts, links, Hacke, Hacke, Spitze, Spitze, Hacke, Spitze, Hacke, Spitze, Heel, Strut, Heel, Strut, Heel, Strut, Heel, Strut, Spitzel, Heel, Strut, Heel, Strut, Heel, Strut, Heel, Strut, Heel, Strut, Jazz, B каж transforming. Jazz, B獎,です. Wir gehen noch einen, rechts, links, rechts, links, hinwitzen, hake, Hacke, Spitze, Spitze, Hacke, Spitze, Hacke, Spitze, Heel, Strut, Heel, Strut, Shine, Hier ist Jeff, knitting. Und rechts, rechts und links. Hack das Schwitze. Hier ist Jeff. Verse, 1500. Und rechts, links und links. Hack das Schwitze. 輕ze, Heels, Fell, Jazz, Box extrem, Jazz, Box ohne und rechts und links und rechts und links und rechts und links. Hackste, HP milhões,11ham, here you Span, hier you Span, Jazz, Box und Jazz, Box. Auf der Beschreibung wird wohl auch ein Lied von Raver McIntyre getanzt, wir tanzen auf Mr. Mom von Lone Star. Ich würde aber jetzt dann auch das Lied anmachen von der Raver McIntyre Walk On.